Bonjour et bienvenue dans cette nouvelle vidéo. Aujourd'hui je suis à Berlin à la Expo Lingua, cette grande conférence qui réunit plein d'acteurs autour du monde de l'apprentissage des langues, et j'ai le plaisir d'être avec Juliane du blog German2Go. Bonjour. Bonjour. Bonjour à tous. Alors si tu es dans cette vidéo et que tu veux apprendre l'allemand, eh bien j'ai un cadeau pour toi, c'est un guide pour apprendre l'allemand en 5 minutes par jour. Il y a plein de conseils concrets, des choses très pratiques pour t'aider dans ton apprentissage de l'allemand. Pour le télécharger, il suffit de t'inscrire avec le lien qui est en dessous de la description de la vidéo, ou au-dessus c'est sur Facebook, dans mon profil sur Instagram, bref tu vas trouver. Et tu recevras ce guide directement dans ta boîte de réception. Alors Juliane, est-ce que tu peux te présenter un petit peu? Oui, alors moi c'est Juliane et je suis la créatrice de German2Go, du site german2go.com. Et ça c'est un site, une plateforme pour apprendre l'allemand, les niveaux A1, A2 et B1. Et au début de ce cours, je donne des explications en anglais. Et après, au milieu du niveau A2 et au niveau B1, je parle que allemand. Donc tu parles allemand, anglais, là français? Oui. Tu es... Was bist du eigentlich? Moi je suis allemande. Ah, je suis okay. Berlin, voilà. Dann können wir weiter auf Deutsch reden. Wir können auch auf Deutsch weiterreden. Etwas ja. langsamer, damit Gut. jeder verstehen kann. Ja. Okay, super. Jetzt wollte ich dich mal fragen, du hast Französisch gelernt und Ja. du kannst Französisch sehr gut. Du sprichst Englisch, Deutsch natürlich, Ja. andere Sprachen noch? Portugiesisch spreche ich auch noch und ein kleines bisschen Niederländisch und ich habe auch mal Slowenisch gelernt und habe angefangen Chinesisch zu lernen, aber ich würde nicht sagen, dass ich diese Sprache sprechen kann. Wow, also du Ja. bist ein richtiger Polyglott. Das macht mir einfach Spaß, Ah, ja. das ist genau. sehr schön. Dann würde ich dich gerne fragen, kannst du uns 3 Tipps geben, wie du Sprachen lernst? Was hilft dir am besten, am meisten, um Sprachen zu lernen? Okay, also wenn ich Sprachen lerne, was ich sehr gerne mache, ist, dass ich mir Flashcards anfertige. Also dass man auf einer Seite die Vokabel auf Deutsch hat und auf der anderen Seite dann in der Sprache, die man lernt. Und dann mache ich mir immer 3 Stapel mit diesen Karten. Einmal die Wörter, die für mich sehr schwer sind, dann die Wörter, die ganz okay sind und dann die einfachen Wörter. Und dann nehme ich mir immer mal so einen Stapel mit, wenn ich weggehe, packe den in meine Tasche. Und wenn ich irgendwo auf die U-Bahn warte oder beim Arzt warte, dann nehme ich mir den raus und gehe die Vokabeln durch. Also einmal das mit den Vokabeln, dann mache ich das auch sehr gerne. Je vais juste t'interrompre, juste pour résumer, pour être sûr voilà. que tu aies bien compris. Donc c'est l'idée d'avoir des cartes de vocabulaire et elle fait 3 tas avec les vocabulaires très difficiles, le vocabulaire moyennement difficile, les vocabulaires simples. Et régulièrement, elle emmène un paquet pour réviser ce vocabulaire dans l'attente, les files d'attente chez le médecin, etc. C'est très pratique. Ça marche pas quand on est avec les enfants, mais le soir sur le sofa, ça va mieux aussi. Ça marche Super. bien aussi. Und der zweite Tipp? Ja, also das Gleiche, was ich mit den Vokabeln mache, mache ich auch gerne mit Grammatikregeln. Ich schreibe mir gerne die Grammatikregeln sehr kompakt auf ein kleines Blatt Papier oder auf einen Karton und nehme das auch überall mit. Und genau, für den Übersetzen möchte ich. Ja. Donc pareil, le même principe avec les cartes, cette fois-ci avec des règles de grammaire. Genau. Parce que c'est quand même important de connaître la grammaire pour bien maîtriser une langue. Genau, also für mich ist es wichtig, ein bisschen Grammatik zu lernen, weil das so ein bisschen die Basis ist und das gibt mir auch Selbstvertrauen, dann ja, selbst Sätze bilden zu können, die grammatikalisch relativ korrekt sind. Ein anderer Tipp wäre, dass man sehr viel in dieser Sprache, die man lernt, hört. Also man hört Radio, man guckt fern auch in dieser Sprache. Vielleicht noch nicht ganz am Anfang, weil das dann ein bisschen demotivierend ist, wenn man wirklich noch gar nichts versteht. Aber sobald man ja ein etwas besseres Niveau hat, könnte man schon mal das Radio einschalten. Genau, das habe ich mit Französisch gemacht. Ich habe auch sehr gerne Lieder auf Französisch gehört. Wir hatten damals noch nicht die Möglichkeiten mit dem Internet, die wir jetzt haben. Wir hatten Radioempfang, da gab es, ich glaube, das hieß France Inter oder France Info oder sowas, ein Nachrichtensender, Beides, ja. genau, den haben wir in Berlin auch empfangen. Aber ich wusste, dass mitten in der Nacht, so um 2 Uhr, 3 Uhr, immer Musik kommt. So. Wow. Die Nachrichten waren für mich noch zu schwierig, die habe ich nicht verstanden.
Aber ich bin dann wirklich nachts wach geblieben, um die Musik zu hören. Und dann hatte ich so einen Kassettenrekorder und habe die Musik aufgenommen auf Kassette. Und wenn ich dann eingeschlafen bin, habe ich mir die Musik dann später nochmal angehört. Also das habe ich sehr gerne gemacht. Genau. Franchement, avec Internet, on est quand même sauvé. Tu n'as plus besoin d'attendre 2 heures du matin pour écouter de la musique. Tu peux aller, il y a plein de canaux pour écouter vraiment sur des chaînes YouTube, sur des podcasts pour écouter de l'allemand. Ça, cette troisième clé là qu'elle vient de nous donner, si tu me suis, tu en as entendu parler, l'immersion, c'est vraiment super important. D'écouter un maximum, ça va t'aider à améliorer ta prononciation, ça va améliorer ton vocabulaire, ta compréhension, donc c'est vraiment super important. Oui. Merci beaucoup pour ces 3 conseils. Est-ce que tu as encore quelque chose oder willst du uns noch was sagen zum Schluss? Ja, vielleicht noch, ich könnte noch was hinzufügen, ja. wenn du Lust hast. Und zwar kann man das auch machen mit Büchern. Man kann sich leichte Bücher kaufen für Kinder, für Jugendliche. Ja. Die haben normalerweise nicht so ganz komplexe Sätze. Und was ich immer gemacht habe, ist, ich habe mir Wörter markiert, die ich noch nicht kannte. Und dann habe ich nicht jedes Wort im Wörterbuch gesucht, das hätte zu lange gedauert, aber die Wörter, die wichtig sind fürs Verständnis, das merkt man dann, die habe ich mir rausgesucht. Und auch Wörter, die immer wieder gekommen sind, das ist auch ein guter Tipp. Und wenn man im Land selber ist, sollte man wirklich bei jeder Gelegenheit versuchen zu sprechen. Also wenn man im Supermarkt ist, nach der Milch fragen oder mal nach dem Weg fragen, jemanden ansprechen, fragen, wie spät es ist. Also man sollte jede Gelegenheit nutzen, um die Sprache anzuwenden. Ja. Parler, ça c'est le plus important. Hein. Ouais. Et on l'oublie, on passe souvent beaucoup de temps à apprendre, à écouter des choses, mais il faut absolument parler, puisqu'une langue, ça se parle. Ça c'est un bon mot pour terminer. Merci beaucoup pour cette vidéo, pour ces 3 super conseils. Et je te dis à très bientôt pour une prochaine vidéo. Si tu as aimé cette vidéo, n'oublie pas de t'abonner. Et bien sûr, je te mettrai en lien dans la description la chaîne de Juliane pour que tu puisses suivre aussi. Il y a beaucoup de super contenu sur son site aussi, German2Go. Donc allez vous abonner. Il y a plein d'allemand, plein de contenu en allemand pour vous immerger, pour apprendre et pour parler l'allemand. Allez, à très bientôt. Tchuss!